Ich tue euch gerne einmal darauf hinweisen, auf die Zeitung jesus.ch. Eignet sich wunderbar, jetzt in dieser Zeit, in der Advents- und Weihnachtszeit zum Verteilen. Vielleicht mit einem Geschenkchen verbunden, mit einem Tee, mit einem Bibelfladen, am Nachbar, am Arbeitskollegen, so eine Freude zu machen. Es ist eine ganz einfache Zeitung, also mit einfachen Berichten in dem Sinn, wo Menschen Jesus erlebt haben. Monika Spiess, die die einen kennen von der Stami, sie macht das seit etwa 3 Jahren im Quartier, wo die Stami ist. Und sie tun dann das so eine Schlaufe noch drum und irgendeinen schönen Spruch drauf schreiben. Und letztes Jahr haben sie das Zündholzschächtchen drauf gepackt, wo dann so noch im Briefschlitz hineingegangen ist. Und eine Frau in der Nachbarschaft hat das bekommen, eine alleinstehende Frau, hat ihr Kerzchen angezündet. Und wo sie das Kerzchen anzündet, kommt ein zündiger Gedanke in ihren Kopf hinein oder ihre Gedanken hinein, wie eine Stimme, die zu ihr redet und sagt, gang in die Kirche. Sie hat mit Kirche und mit dem christlichen Glauben nichts am Hut. Und sie macht sich auf, und das ist entscheidend, oder? Dass sie nachher dem Impuls folgen tut. Im Januar, in diesem Jahr, geht sie in die Stami, wird dort freundlich empfangen und wird eingeladen in den Alpha-Life-Kurs, entscheidet sich für das Leben mit Jesus, hat sich taufen lassen, diesen Sommer. Was für eine wunderbare Geschichte. Ja, sensationell, wie Gott wirken tut. Und ich möchte dich einfach ermutigen, in allem, was du tust, was du sagst, sei das in Gebet, in Tat, in Wort, nichts geht verloren. Jedes Gebet, jede Tat, jedes Wort, das du weitergibst, irgendwo in der Hoffnung, in der Liebe, im Glauben von Jesus, ist ein Samenkorn für das nächste Wunder. Und wir brauchen so Geschichten. Wenn du angesprochen bist und sagst, ja, ich könnte auch eine Geschichte erzählen, oder ich kenne jemanden, die Alice zum Beispiel, Knechtels haben die uns vermittelt, ist aus dem Quartier bei ihnen, die einen von euch kennen sie. Der Jascha, kennen wahrscheinlich alle, oder, von uns, wo Einblick gibt in sein Leben hinein, was ihm wichtig ist, was seine Motivation ist, auch mit Umgang mit Menschen. Und so etwas von Jesus weitergeben. Jeder Mensch hat seinen eigenen individuellen Evangeliumsklang. Die Welt wird es aber nur hören, wenn du bereit bist, deine Geschichte, dein Leben auch zu teilen. Und heute darf ich in das Thema einsteigen oder weiterfahren. Immanuel, Gott mit uns. Der Tom hat das mir vorgegeben. So läuft das jetzt, wenn ich das Kirchenbild. Mit dem Untertitel, den er mir auch gegeben hat. Jesus als Wegweiser und Begleiter. Wir brauchen Jesus als Wegweiser und Begleiter in unserer Zeit. Es macht einen Unterschied. Man ist es manchmal sich nicht ganz bewusst, dass Menschen für Gedanken haben, für Ängste haben, die Jesus nicht kennen. Wie die Anna, von der ich erzählt habe, aus dem Quartier St. Fide. Wo jetzt eine Orientierung bekommen hat, wo Licht hineingekommen ist in ihr Leben hinein und eine Perspektive, für was sie da ist, wo sie vor einem Jahr noch nicht hatte. Und ich bin auch so froh, dass wir so eine wunderbare Deko haben. Da oben, es war verwaist in den letzten Jahren. Das heisst, ich bin einfach zuständig gewesen, sozusagen, als Pastor. Ich weiss nicht, ob das jemand gemerkt hat, aber wie auch immer. Jetzt ist es Katharina Dietschweiler, die das übernommen hat, da oben. Und es ist einfach entscheidend wichtig, oder? Eine Dekoration, eine Gestaltung, das Design öffnet den Geist, dass er empfänglich wird für eine Botschaft. Und es ist in der heutigen Gesellschaft, in der postmodernen Gesellschaft, muss ich sagen, ist es eben so, dass Design das Entscheidende ist vor dem Inhalt. Das ist für die Kirche genauso auch. Aber man sagt, das kommt auf den Inhalt drauf an. Aber das Design ist das, was die Leute von außen zuerst wahrnehmen. Und die Gesellschaft heute, wo wir drin leben, tickt eben so. Wenn es von außen alt und bieder aussieht, dann ist der Inhalt definitiv auch
unrelevant, nichtssagend für mein Leben. Und darum wird man sich erst aufmachen, wenn das Design eben den Geist öffnet. Dann lädt man sich darauf ein. Wow, da könnte etwas drin, da könnte etwas sein, wo mein Leben wirklich einen Einfluss hat auf mein Leben, wo mein Leben bereichert. Darum ist eben auch Dekoration so entscheidend. Es tut den Geist öffnen und es macht es uns auch leichter, um etwas weiterzugeben, wenn man merkt, es ist stimmig, oder? Weil wir bestehen nicht nur aus Geist oder aus Denken, sondern wir haben Emotionen, wir haben einen Körper, wir nehmen die Sachen wahr, wir haben verschiedene Sinne. Gut, ich möchte die Zeit jetzt nutzen, heute Morgen Jesus als Wegweiser und Begleiter auch ein bisschen zu nutzen, zum Einblick geben in mein Leben in diesem Jahr. Wie habe ich das erlebt? Und seit dem, das war Anfangsjahr im Allianz-Gottesdienst, der Stabübergabe vom Gust als Leiter der Evangelischen Allianz zu mir. Und seit dem Mai oder Anfangs Juni bin ich in dem 40% Pensum rein, basierend auf Spenden, wo etwa 2/3 von Privatspenden zusammenkommt und 1/3 von Gemeindebeiträgen. Und heute stehe ich eigentlich sozusagen als Missionar da. Oder? Wo ihr zumindest Gemeinde, Kirchenbild unterstützen tut, vielleicht auch privat, das weiß ich nicht, da habe ich keinen Einblick in Privatpersonen, die mich unterstützen tun. Man kann sagen, vom Pastor zum Missionar, was gibt es Höheres? Was gibt es Schöneres? Also übrigens ist es so, dass Baptisten, die entstanden sind, mit dem Gerhard Onken und seinem Team im deutschsprachigen Raum, die Erweckungsbewegung, die ist nur darum so stark gewesen, weil sie ein Grundcredo hatten. Jeder Baptist ist ein Missionar. Jeder. Wir haben eine Botschaft, wir sind gesendet von Gott. Und als ich vor über 20 Jahren auf St. Gallen gekommen bin, man macht sich immer so ein bisschen den Gedanken, ja, wie bezeichnet man sich? Bin ich dort bin ich Praktikant? Mit Uli besprochen, bin ich Vikar? Bin ich Jugendarbeiter? Bin ich Jugendpastor? Was bin ich? Und ich habe eigentlich gesagt, am liebsten wäre ich Stadtmissionar. Natürlich, das kannst du so natürlich nicht die Gesellschaft umposaunen. Dann denken sie, der ist irgendwie Stadtmissionar. Das ist ein Begriff von 200 Jahren, oder? Aber wie ich den fühle, den Stadtmissionar, da kann ich nachher noch ein paar Müsterchen dazu erzählen. Wie habe ich also Jesus als Wegbegleiter dürfen, oder Wegweiser dürfen erleben in dieser Berufung im Frühling 2017. Und ich sage das ganz bewusst an die Stationen, damit wir merken, dass dort, wo Gott etwas vorbereitet in deinem Leben, das braucht oft Zeit. Gott schafft immer mit der Zeit. Und es geht nicht ohne, dass wir säen. Also wenn du einen Gedanken hast von Gott, dann gib ihn weiter, sprich ihn aus. Und wenn das inspiriert ist von Gott, dann wird es irgendwann mal aufgehen, Frucht bringen. Aber wenn wir die Gedanken nicht aussprechen, dann bleibt es ohne Frucht, unser Leben. Und darum ist das, was ich jetzt gerade sage, so entscheidend. 2017 ist eine Person, die ich gut kenne, eine Vertrauensperson aus dem Netzwerk von der Evangelischen Allianz auf mich zugekommen und hat gesagt, sie sehe ich mich als Nachfolger vom Gust, und da hat der Gust gerade frisch angefangen. Man hat gewusst, er ist da ein paar Jahre und dann wird er pensioniert. Und sie hat schon vorausgedacht und hat gesagt, ich will das einfach mitgeben. Und so schnell der Gedanke gekommen ist, habe ich ihn wieder verdrängt, weil ich gesagt habe, nein, auf keinen Fall, oder? Ich will nicht so in Gremien, das ist überhaupt nicht mein Ding und so weiter und so fort. Und doch hat der Geist irgendwie geschaffen mit dem Gedanken. Oder hat er reifen lassen. 1,5 Jahre später kommt die Frau wieder auf mich zu und sagt wieder das Gleiche. Und dann habe ich gemerkt, jetzt wird es aber ein bisschen prekärer, oder? In dieser Zeit bin ich Teil von der Evangelischen Allianz, also im Vorstand und verantwortlich für den Gust, also in der Personalkommission. Ich habe Mitarbeitergespräche mit dem Gust geführt. Und ich habe im Vorstand nachher gesagt, wenn wir das Momentum wirklich sehen, dass wir jemanden freistellen in unserer Stadt, was ja auch mit Aufwand bedeutet, was mit Finanzen auch bedeutet oder mit einem Aufwand,
Wenn wir das wollen, wenn wir uns einig sind, dann setze ich alles daran, dass wir einen Nachfolger finden für den Gust. Aber ich werde es nicht sein. Und ich habe gesagt, ich könnte ja reduzieren. Ein Pastor von euch kann ja reduzieren und man kann irgendeinen Jugendpastor oder irgendjemand anderen Musikpastor anstellen, teilzeitlich und so irgendwie die Gemeinde und das Pastorenteam erweitern. Ich habe die Idee eingebracht. Und alle haben sich angeschaut und gesagt, eigentlich sind wir uns einig, wir möchten so eine Person haben. Weil wir sind alle ausgefüllt. Und wir haben etwas geschmeckt von dem, was für ein Segen das ist, wenn jemand freigestellt ist. Der ganz anderes machen kann, als wir Ortspastoren in dem Sinn, die 50 oder 80 Stunden Woche haben, einfach voll zu Futter haben. Man kann nicht noch mehr machen. Und das sind oft zeitintensive Sachen. Und vor 2 Jahren, wir haben, Cornelia und ich, haben angefangen, Jesaja zu lesen, Anfangsjahr. Und dann bin ich auf die Stelle gekommen, das war vor 2 Jahren, Jesaja 6, wo es heißt, und ich hörte die Stimme des Herrn, wie er sprach, wen soll ich senden? Wer will unser Bote sein? Ich aber sprach, hier bin ich, sende mich. Und er sprach, geh hin und sprich zu diesem Volk. Das Resultat kennt ihr ja jetzt, in dem Sinn, was daraus geworden ist. Aber das war ein entscheidender Impuls von Gott. Und wir haben natürlich das geprüft, dann im Leitungsteam da in der Kirche Bild, nachher auch im Vorstand von der Allianz. Und ich habe gesagt, ja Herr, hier bin ich, sende mich. Ich könnte auch anders machen, aber ich bin da. Und wenn du mich brauchen willst, dann bin ich parat. Jesus traut dir etwas zu. Und auch heute ist es noch so, dass Gott auf der Suche ist nach den Boten, nach den Gesandten, nach den Beauftragten, eben nach denen, die sich senden lassen. Weil wir sind Repräsentanten, wir sind bevollmächtigt von Gottes Geist, in dieser Welt einen Unterschied zu machen und seine Botschaft weiterzugeben. So wie der Spider-Man, der hat auch immer eine Mission. Und ich weiss noch, wo mein Bruder ist als Missionar in die Mongolei gegangen. In der Mongolei hat er eine andere Anstellung bekommen, ist ja weiter Missionar geblieben von seinem Job. Aber er ist plötzlich Konsul geworden, von der Schweizer Botschaft angestellt, oder? Und wie ich dann stolz war, ja, mein Bruder, der ist von der Schweiz angestellt, vom Schweizer Bund, der ist Konsul, der vertritt das Schweizer Volk und die Anliegen von der Schweiz in der Mongolei. Wie ich da stolz war. Dabei dürfen wir alle stolz sein, wenn wir Vertreter sind, wenn wir Jesus vertreten in unserer Gesellschaft, in unserer Zeit, in unserer Welt. Ich habe da ein Zitat von William Booth, der hat das ja natürlich auf ein anderes Jahrhundert gemünzt, aber wir sind genau heute in dem hinein. Ich bin der Überzeugung, dass die größten Gefahren, die dem kommenden Jahrhundert oder Jahrhunderten bevorstehen, folgende sind. Eine Religion ohne den Heiligen Geist. Eine Christenheit ohne Christus. Eine Vergebung ohne Buße. Eine Erlösung ohne Wiedergeburt. Eine Politik ohne Gott und einen Himmel ohne Hölle. Politik ohne Gott. Darum ist mir so wichtig, dass wir so Personen wie einen Jascha oder wie sie auch immer heißen, unterstützen und einmal wieder für sie beten. Das geht so schnell wieder verloren, auch in unserer Gemeinde. Obwohl er zu uns gehört und wir ihn kennen. Darum ist es so wichtig, dass wir das Christsein fühlen mit der Person von Jesus, mit allem, was die Person von Jesus eben zu bieten hat. Und dass es nicht ohne den Heiligen Geist geht. Nicht ohne, dass es eben Bußumkehr braucht im Leben der Menschen. Und darum sagt Paulus, wir sind Botschafter an seiner Stadt. Darum ist es so wichtig, dass wir das auch für uns in Anspruch nehmen. Jesus traut uns etwas zu, und zwar seine Botschaft weiterzugeben. Nicht mehr und nicht weniger.
Aber das ist unsere Berufung, ungeachtet von unserem Status, den wir haben, von unserem Alter oder von unserem Bildungsstand. Jesus traut dir und mir etwas zu. Und ich sage das nicht mit leeren Worten, weil ich selber weiß aus meinem Minderwertigkeitskomplex, dass ich nie so eine Aufgabe mir zutraut hätte. Auch mit meiner Geschichte, mit der Sprachbehinderung, 1. bis 6. Klasse, mehrere Stunden Logopädieunterricht gehabt, zusätzlich zu anderen zusätzlichen Aufgaben. Und meine 2 Logopädinnen, die mich begleitet haben in dieser Zeit, wenn man ihnen heute sagt, was ich mache, dann machen sie grosse Augen. Und sie sagen, wenn damals jemand gesagt hat, dass aus dem Andi mal ein Pfarrer wird, jeder hätte gesagt, du spinnst. Meine 2 Frauen hier, Logopädinnen, haben Frau Locher und Frau Spinner geheissen. Und St. Galler würde dir sagen, ja, ich habe doch gar nie eine Sprachbehinderung gehabt, das ist nur Zürichdeutsch, oder? Jesus traut dir was zu. Nicht mehr und nicht weniger. Da ist noch ein Bild, genau, aus meiner Kindheit. Mit meinem grossen Bruder, der Schwester habe ich auch noch, aber die ist nicht so gerne auf einem Bild gewesen. Die hat einmal andere Flausen im Kopf gehabt. Wen soll ich senden? Wer will unser Bote sein? Und Gott sagt, geh hin und sprich zu diesem Volk. Gang hin und sprich zu diesem Volk. Das ist ziemlich klar, gang hin. Das heißt, aktiv sein, das heißt, proaktiv sein, Möglichkeiten suchen, Einladungen aussprechen zu den Menschen, offen sein und die Liebe von Gott weitergeben. Und das ist eigentlich Mission. Mission bedeutet nichts anderes als zeigen, was man liebt. Zeigen, was man liebt. Und was man liebt, von dem redet man. Das tut man irgendwie, von dem, wo man begeistert ist, tut man irgendwie weitergeben. Das möchte man ja, dass die anderen auch kennenlernen und auch das können erfahren. Das ist Mission. Zeigen, was man liebt. Ein Journalist, Alexander Krex, hat einen Artikel geschrieben in der Zeit.de. Warum missioniert mich keiner? Und er selber bezeichnet sich als Atheist, der abgeschlossen hat mit dem Glauben und mit der Kirche und fragt Christen, wieso drängt sich niemand auf? Wieso missioniert mich niemand? Wieso gibt mir niemand ein Angebot, das ich nicht ausschlagen kann? Und er geht in dem Artikel dann, also er geht physisch dann 3 Kirchenvertreter besucht er und fragt sie, was ist mit euch los? Niemand spricht mich an. Niemand interessiert sich für mich. Was macht ihr denn als Kirche? Wie versteht ihr denn Mission? Und ich denke, dass wir in der Schweiz, in Westeuropa, immer noch von dem Kulturgut leben, was das Christentum einmal war. Wir leben auf die Zinsen von unseren Vorfahren. Und denken, ja, ich bin ja da, wenn jemand eine Frage hat. Wir als Kirchenbild sind ja da, wir sind sogar angeschrieben. Dürfen die Leute kommen? Unsere Tür ist offen. Aber kommen denn die Leute? Das Christentum, wo wir heute, jetzt geht mein Input nicht mehr weiter. Muss ich schnell schauen. Der hört da auf. Sind wir schon durch mit der Zeit, Tom? Gut. Da bin ich wieder.
Also, ich glaube, wir brauchen in dem Sinn heute die Bestrebung, dass wir wieder nach neuen Worten suchen, nach neuen Begriffen, nach neuen Beschreibungen, um das Evangelium eben den Leuten schmackhaft zu machen. Und es braucht auch Erklärung dazu, es braucht Worte dazu. Es lange nicht nur einfach zu sagen, ich bin ja da. Wir sind da als Kirchenbild. Ich bin ja da, die Leute können ja fragen, die Leute fragen nicht. Forget it. Weil sie sagen, leben lassen, leben und leben lassen. Das ist das Motto. Jeder soll doch glauben, was er will. Darum brauchen wir auch Worte. Wir müssen auch erklären, wieso dass ich eine andere Perspektive habe vom Leben. Wieso, dass wir uns um arbeitslose Menschen kümmern. Wieso, dass wir eine Projektwoche machen. Wieso gehe ich in die Kirche oder engagiere mich da in der Kirchenbild. Und eine Möglichkeit ist, eine super Möglichkeit ist das City of Mercy. Das Musical, wo auch Leute von uns dabei sind, ist ein Mix von Musik, Tanz und Theater. Auf gutem, wirklich gutem, hohem Niveau. Und es wird auch dort ein paar freundliche Worte werden noch kommen. Es wird keine Predigt kommen. Aber freundliche Einladung, damit Menschen, die offen sind, die bereit sind, dann an diesem Wochenende ein Leben mit Jesus anzufangen, dass sie das können. Oder zumindest sie können auch sagen, ich bin interessiert, irgendwie mich weiter zu beschäftigen mit dem Glauben. Es heisst da, sprich zu diesem Volk, sagt Gott, zum Jesaja. Und da ist eine Möglichkeit, oder? Eben, wie kann man zum Volk reden? Durch Lieder, durch Tanz. Das ist der Emanuel, mit dem ich sehr eng jetzt zusammen arbeite, seit ein paar Monaten, ein wunderbarer Mann. Es heisst da, geh hin und sprich zu diesem Volk. Es ist so wichtig, dass wir Wort gebrauchen. Und der Jesaja wird geschickt zu seinen eigenen Leuten. Wir müssen nicht auf China. Wir müssen nicht Chinesisch lernen. Wir müssen auch nicht Arabisch lernen. Gott sei Dank für mich, sondern wir dürfen zu unseren eigenen Leuten gehen. Die Herausforderung ist, dass das Zentrum der christlichen Kirche sich global in den Süden verlegt hat. Und das Neue, die Missiologie, redet davon, dass das Ende der Welt Europa ist. Das sind wir. Wir glauben es einfach nicht. Wir denken, nein, wir haben doch noch so viel christliches Gedankengut, das da rumschwirrt. Die Landeskirchen sind noch so gross. Und ich kann euch ein Beispiel erzählen, ich bin jetzt auch in diesen Gremien dabei, wie sie die Perspektive sehen. Und die ist nicht wahnsinnig schön. Die stirbt aus. Also natürlich nicht restlos, aber das wird ein paar Prozent sein in den nächsten paar Jahren dann noch. Oder in den nächsten 10, 20 Jahren, wenn das so weitergeht. Die Herausforderung ist, Europa ist das Ende der Welt geworden. Ich bin 1970 geboren. Damals ist 1% von unserer Gesellschaft in der Schweiz hat sich als zu keiner Religion zugehörig gefühlt. 1%. Heute, 50 Jahre später, und wir haben die Zahlen schon mal bekommen, das Jahr von Michael Sieber von Bülach, 50 Jahre später ist 1/3 von unserer Bevölkerung, die sich keiner Religion zugehörig fühlt. Und man kann sagen, dass das ist die neueste Religionsstatistik, die das beleidigt, wo man eigentlich kann sagen, dass von 10 Leuten in der Schweiz 9 nicht wissen, was die gute Nachricht ist von Jesus. Zumindest nicht komplett wissen, den Kern nicht verstanden haben. Oder sagen, das Evangelium, so wie wir das Evangelium, was wir unter Evangelium verstehen, ist Fake News. Ist irrelevant für mein Leben. Darum ist es so entscheidend, dass wir eben hingehen zu unserem Volk und auch Wort gebrauchen. Mit meiner Berufung als Leiter der Evangelischen Allianz habe ich auch gesagt, ich bin wie ein Esel. Ich verstehe mich als Esel. Und wenn Jesus auf dem Esel reinreiten in die Stadt, wenn ich Jesus verbreiten kann, dann bin ich bereit, der Esel zu sein.
Und bekanntlich braucht Gott ja auch Esel, weil er auch durch Esel reden kann. Und ich habe so ein schönes Beispiel jetzt erlebt, das mich einfach so ermutigt hat. Ich bin überhaupt nicht der, ich habe gewusst, das kommt auf mich zu. So Aperos, oder? Nach irgendeinem Vortrag hat man ein Apero und der Gustav hat gesagt, es ist wichtig, Kontakte knüpfen oder auf Menschen zuzugehen. Das ist überhaupt nicht mein Ding. Ich muss mich richtig senden lassen von Gott. Jetzt gehst du den Apero. Ich würde lieber heimgehen. Ich habe Arbeit, die ich weiss, die ich zu erledigen habe. Ich würde auch lieber abbedienen, als schwätzen gehen. Und dann habe ich längere Zeit, das war im September, längere Zeit mit dem Präsidenten geredet von der Moschee von Wil, islamische Gemeinschaft. Und er hat sich mega gefreut. Er ist alleine dort gestanden. Und ich habe lange mit ihm geschwätzt und er hat sich nachher bedankt. Er hat gesagt, danke vielmals, dass du auf mich zugekommen bist und mit mir geredet hast. Und nachher hat Markus Stucki von der FIMI auch noch dort gewesen, das ist so schön, oder? Er hat so ein bisschen das eingefädelt mit der Laura Bucher, mit der Regierungsrätin. Und nachher bin ich auf sie zu und dachte, jetzt muss man Nägel mit Köpfen machen, mit ihr ins Gespräch kommen über die Freikirche, über die Evangelische Allianz. Und sie sagt, es ist ihr völlig unbekannt, wer das ist und dass die überhaupt gibt und was die machen. Aber sie wäre interessiert, zu hören, wer wir sind, was für Anliegen das wir haben. Und wir haben Duzis gemacht und wir haben schon einen Termin vereinbart. Und wenn ich merke, also Gott kann wirklich auch einen Esel brauchen. Und wenn ich alles, was ich gehört habe, wie schwierig das ist, wie abweisend die Leute sind und eigentlich nichts wissen von der Freikirche, wie da einfach die Türen aufgehen. Und wenn ich sagen kann, das ist nur Gottes Wirken, das liegt sicher nicht an mir. Aber Gott braucht auch mich. Immanuel, Gott mit uns. Und ich möchte jetzt einfach noch 3 so ein bisschen Aspekte mitgeben, was ich so mache. 3 Müsterli eigentlich und dann auch als Gebetsanliegen euch mitgeben, wo ihr könnt gerne auch jetzt beten oder dann auch die Heime. Wie ich meinen Auftrag auch verstehe, was mache ich denn eigentlich? Gemeinsam geht es besser. Das heisst, wir als Kirche, als Gemeinde, als Freikirche, wir arbeiten zusammen. Und zwar nicht nur Stadt St. Gallen, sondern ich habe auch die Region im Blick. Das sind auch weitere Gemeinden um unsere Stadt herum, mit denen ich unterwegs bin. Und ein Ausdruck ist City of Mercy. Es ist nicht nur ein evangelistisches Werkzeug, wo man wirklich gespannt sein, wie Gott es brauchen wird. Wo Menschen sich werden entscheiden, weiss ich jetzt schon. Das wird geschehen. Aber es ist meine Herausforderung und mein Teil als Projektleiter, dass das eine erfolgreiche Zusammenarbeit wird, wo jeder nachher sagt, da schaffe ich gerne mit. Zusammen geht es besser. Zusammen sind wir stärker, zusammen wird es schöner, zusammen haben wir einfach viel mehr Kraft und Durchschlagspower. Und darum ist Zusammenarbeit etwas, das ich fördere. Ich kann da einfach 2, 3 Beispiele sagen. Eben die Vernetzung, auch gerade von Migrantengemeinden. Da habe ich 2, 3 wichtige Gespräche gehabt, können jemanden einschleusen in unsere Allianz, in unser Leitergebet, das wir haben monatlich. Oder dann auch eben die Weihnachtsreise. Ist auch eine Zusammenarbeit von allen christlichen Kirchen in dem Sinn. Und ich bin dort im Vorstand, wir sind 5 Leute und es ist dieses Jahr darum gegangen, ein neuer Präsident, ein Nachfolger auch dort, eben zu schauen, dass ein Nachfolger kommt, der das gegründet hat und initiiert hat, ist aus der Heilsarmee gekommen. Und jetzt haben wir einen neuen Mann. Und es ist darum gegangen, wer hast du, Jesus, parat? Das ist wichtig, dass ein Mann ist, wo Jesus im Zentrum hat. Und der Mann, der heisst Benjamin Ackermann, kommt aus der katholischen Kirche, aus City Seelsorge. So ein wunderbarer junger Mensch, wo eigentlich ist er Stadtmissionar. Er trägt Jesus in die Stadt hinein. Und es ist so gut, mit ihm zusammen zu arbeiten. Das sind so Aufgaben, die man hat. Zu schauen, bei Leitern, die ein Projekt managen, die machen das nicht auf ewig.
dass eine gute Nachfolge kann stattfinden kann. Dass so Menschen, so Leiter auch gut begleitet werden. Und darum die Weihnachtsreise. Sie wird dieses Jahr ein bisschen in einer abgespeckten Form stattfinden. Leider nicht als Reise in dem Sinne, sondern nächste Wochenende, Samstag und Sonntag. Und das Wochenende darauf wird einfach der Stall im Klosterplatz, der Wiese, wird der Stall dort sein, mit Jesus natürlich, mit Maria und Josef und mit dir. Und einfach so als Attraktion. Und dann gibt es so Kommunikatoren, die dort rundherum stehen oder laufen und mit den Passanten ins Gespräch kommen. Besucht den Stall, besucht Jesus in der Krippe. Es ist einfach eine gute Möglichkeit, um mit Menschen ins Gespräch zu kommen. Gut, dann Vernetzung mit anderen Organisationen, eben so Spider-Man für St. Gallen. Das bin ich. Die letzten 2 Wochen habe ich etwa 3 Tage verbracht mit ACK. Das ist die Arbeitsgemeinschaft von christlichen Kirchen. Und ich kann euch sagen, früher ist da, wir sind als Baptistengemeinde dort auch Mitglied. Dorothee Abeck hat uns einmal vertreten, weil wir Pastoren ja keine Zeit hatten. Und ich bin liebend gern weggesprungen, wenn irgendwie so eine Sitzung war. Also nein, ich habe keine Zeit. Und in dieser Gremien, nein, danke. Da ist doch nur bla bla bla, oder? Aber das ist ganz wichtig, das ist so ein bisschen wie die Erweiterung von der Evangelischen Allianz. Eben nicht evangelisch, also auch, aber auch katholisch, griechisch-orthodox, römisch-katholisch, ja, serbisch-orthodoxe Kirche ist auch dabei. Und ich habe euch auch ein Bild mitgebracht. Und das ist ganz wichtig, was wir machen. Zum Beispiel, wir setzen uns ein gegen Diskriminierung von Christen, besonders von Christen, gegen Verfolgung. Da ist die ACK ganz wichtig, auch für Politiker, eine Ansprechperson geworden, weil wir haben eine Stimme. Wir tun uns zusammen. Und wir haben dieses Jahr jetzt Statuten, also gerade vor 2 Wochen neue Statuten verabschiedet. Und das ist ein Kairos Gottes gewesen. Weil in den Statuten ist ganz klar geregelt, dass Jesus Zentrum ist und dass wir miteinander das Evangelium verkündigen. Und es ist nämlich so gewesen, dass das so ein bisschen angefangen hat. Die jenste Gruppen haben sich angefangen zu melden. Auch andere Religionen könnten wir da dazukommen, oder? Und da gibt es ja den Trend, oder? Wir sind eigentlich alle eins, oder? Alle Religionen haben eigentlich den gleichen Gott und so. Und da haben wir uns wie abgegrenzt und gesagt, nein. Und das ist ein Kairos darum, weil es Pfarrpersonen und Kirchenvertreterinnen haben, die Jesus im Zentrum haben. Wo kurz vor der Pension stehen. 1-2 Jahre sind die nicht mehr da. Ich weiß nicht, wie es nachher aussieht, aber wo ich merke, das ist so wichtig, die Statuten einfach verabschieden, zu wissen, wir sind miteinander unterwegs, mit einem Auftrag. Und das ist der Trend, den ich auch vorher immer wieder gehört habe, aber jetzt selber miterleben, dass es darum geht, bekennende Christen, egal wo sie herkommen, werden sich immer mehr sammeln. Ob sie jetzt katholisch oder aus dem Ecke kommen, spielt eine sekundäre Rolle. Bekennende Christen merken, wir müssen zusammenstehen, weil wir sind eine Minderheit geworden. Dann das Letzte noch, Partner für die Stadt und Region. Mitreden, einmischen, mittragen, das heisst mit Verantwortung auch übernehmen. Bin ich Türöffner, erschließe Kontakt, ermögliche Zugang, wo für die lokale Kirche ganz wichtig ist, auch für die nächsten Jahre. Haben wir den Kontakt zu verschiedensten Vertretern aus der Wirtschaft, aus der Politik in unserer Stadt, in unserem Kanton. Und da haben wir zum Beispiel eine Arbeitsgruppe Soziales, wo es ums Soziale geht in unserem Kanton, wo ich jemanden von der Heilsarmee eingeschleust habe, wo an der Front arbeiten tut. Und wo Fragen da sind vom Kanton, wie können wir euch unterstützen? Wie können wir zusammenarbeiten? Wie könnt ihr euch gegenseitig unterstützen? Wo ist die Hilfe? Was ist verfügbar und was ist vielleicht nicht verfügbar? Und symbolisch habe ich einfach das Bild jetzt mitgebracht von unserer Stadträtin, die da war, wo der Tim und ich ein
gutes Gespräch gehabt während der Projektwoche. Also das heisst, so ein bisschen erweitertes Gebiet, Kontakt ausschliessen mit verschiedenen Vertretern von verschiedenen Interessengruppen, eben Politik, das können andere Religionen sein oder aus der Wirtschaft. Wen soll ich senden? Wer will mein Bote sein? Ich aber sprach, Herr, hier bin ich, sende mich. Und er sprach, geh hin und sprich zu diesem Volk. Ich möchte jetzt kurz einladen, dass du alleine oder das Zweite betest für das, was ich jetzt euch erzählt habe. Kurz einen Augenblick Zeit nehmen. Ich habe 3 Anliegen mir aufgeschrieben. Das ist einerseits die finanzielle Unterstützung auch von meiner Stelle. Das ist kein Selbstläufer. Der Gust ist sehr stark unterstützt worden von Privatpersonen, 2/3 um das herum oder sogar noch ein bisschen mehr. Und die sind zum Teil jetzt nicht mehr da. Die werden in den nächsten Jahren auch pensioniert werden. Das nimmt jetzt schon ab in dem Sinn. Und es ist wichtig, dass die Stelle auch genügend Finanzen haben. Dann offene Tür in unsere Stadt und Region hinein. Und das Dritte, ganz konkret, auch das Musical City of Mercy. Und nehmt doch jetzt einfach einen Augenblick Zeit, allein oder das Zweite, wo ihr für diese Sachen danken könnt oder auch bitten könnt.